Hallo, heute war ich schon arbeiten und habe heute Abend gedacht, auch zur Entspannung ein bisschen Kreativität. Ich hatte nämlich gestern auch schon diese Blätter gesammelt und die fangen jetzt an, sich so ein bisschen zu rollen. Und dann dachte ich, dann machen wir doch mal noch schnell ein Video für einen schönen Herbstkranz. Dafür habe ich also Bindedraht, nicht von der Spule, wie ich es sonst immer gerne nehme. Ich fand es so interessant, das ist so ein die anthrazitfarbenen. Dann dachte ich, nehmen wir heute mal den. Das heißt, wenn ihr den einzeln habt, in der Spule ist natürlich immer ein bisschen einfacher. Dann habe ich einen Drahtring, der normalerweise für Kränze zu binden ist. Den hatte ich mal mit rosa Kreidefarbe angesprüht, weil ich immer ein bisschen netter fand. Ja, und jetzt nehme ich mir einfach hier von diesem ganzen Bündel, nehme ich mir jeweils immer so ein paar Blätter und die werden jetzt hier rangebunden. Und besonders schön ist, wie ihr seht, manche sind orange und rot, manche sind gelb. Wenn ihr das einfach so, wenn ihr auch sowas vorhabt, einfach so ein bisschen gemixt haltet. Sind die krumpelig, ist überhaupt nicht schlimm, weil sie werden auch jetzt durch das Trocknen in den nächsten Tagen, werden sie auch dann immer ein bisschen schrumpeliger. Deswegen umso wichtiger ist es, dass wir jetzt nicht zu sparsam mit den Blättern sind. Das heißt, wir werden jetzt wirklich viele also eng dran binden. Das heißt, auch wenn die dann anfangen zu trocknen und dadurch auch ein bisschen zusammenrollen, dass da nicht so Lücken entstehen. Also das Wichtigste ist sozusagen, nicht solche Lücken zu lassen. Oder ich merke da genau, der Bindedraht, der ist beschichtet, sieht auch nett aus, aber muss man, glaube ich, ein bisschen mehr Druck machen. Der ganz normale mit der Draht, hat man ein bisschen erstmal hier befestigen. Also der unbeschichtete oder der grüne, den es hier auch gibt, einfach von der Rolle. Oder auch der unbeschichtete, dieser blau geglühte, der ist auch gut. Nur wenn ihr den Kranz dann raushängen wollt, müsst ihr daran denken, dass es, wenn der feucht wird, dass es rostet. Also der rostet dann durch und ist es im Nassen, kann es auch dann irgendwie runtertropfen und ihr habt vielleicht Rostflecken dann, je nachdem, wo er hängt. Nicht, dass eure Tür oder den Boden irgendwie dann verkleckst mit Rostflecken. So, und jetzt geht es einfach los und die Bündel werden hier drumherum gewickelt. Das heißt, jetzt kommt die nächste Schicht, das wird diese schichtweise. Am besten immer so ein bisschen auch gucken, groß, klein, das heißt mit einem großen Beginn. Und dann kann es ein bisschen auch abwechselnd von den Farben werden. Oder hier ist ein schönes großes, das kann man noch hier hinterhängen. Und noch ein rotes und ein rot-grünes. Und so werden jetzt die Blätter schuppenartig an diesen Kranz gebunden. Das ist hier ein grünes, gelbes, noch ein bisschen wegen den Größen, dass nicht jetzt zu klein wird. Genau, ich würde sagen, ich habe in dem Fall immer so 5 Stück. Ihr könnt natürlich jetzt auch mehr nehmen, hängt auch immer von der Größe, was für eine Blättergröße habt ihr, um sowas dran zu binden. Wie groß ist euer Kranz? Braucht ihr den vielleicht auch von allen Seiten? Je nachdem, was ihr damit macht, hängt der so komplett irgendwo frei. Ich möchte den auf einen Teller legen, das heißt, ich brauche nur die obere, das heißt, der untere Bereich ist nicht entscheidend, das heißt, da brauche ich keine Blätter. So, und der Hund, genau, hat wieder mitbekommen, dass ich hier am Filmen bin und möchte natürlich gleich auch wieder hier mit draußen sein.
Und ich bin schon erkennt, das wird dann, wenn ihr das so abwechselnd macht, echt eine schöne Sache, auch was so das Bunte angeht. Natürlich könnt ihr auch, wenn ihr entweder es einfach schöner findet, alles Farbe in Farbe, könnt ihr ja bewusst es auch natürlich wählen. Oder manchmal hat man einfach nur gelbe oder nur rote Blätter. Dann ist es genauso einfach schön. Also einfach, was ihr habt. Das können ja auch, wie auch der wilde Wein hat jetzt auch schöne Blätter. Da der ein bisschen aufgefächert ist, könnt ihr auch den einzelnen, eigentlich könnt ihr auch sozusagen aus einem Blatt mehrere Blätter sozusagen machen, die ihr dann so dran bindet. Oder auch der normale Wein fängt jetzt an, so ein bisschen sich zu verfärben. Also guckt einfach, was ihr findet. Wichtig ist, genau, haltet es nur, versucht es eng zu binden, damit durch das Abtrocknen und wenn die Stängel dann ein bisschen dünner werden, dass ihr euch nicht ärgert, wenn sie dann bald rausrutschen. Mein Fall ist auch einen Teller, entweder eine Vase möchte ich dann da reinmachen. Das heißt, das ist dann der untere Bereich der Vase. Macht ihr einen kleinen, was natürlich auch schön ist, wenn ihr so einen Kranz macht und macht den oben, legt den oben auf den Vasenrand. Das ist so wie eine, ja, wie eine schöne Dekoration oben. Also ich werde dann wieder eine Vase, also unten den Ton und eine Vase reinstellen oder ein Windlicht. Das muss ich dann nochmal sehen, je nachdem wie viel Platz ich dann nachher auch habe. Muss ich einfach ausprobieren. Und das ist auch generell, wenn ihr am Basteln seid. Also manchmal hat man eine tolle Idee und dann passt irgendwas vielleicht nicht. Und dann passt vielleicht irgendwas nicht. Und das ist auch ein Tipp, den ich euch gerne geben möchte. Falls ihr was bastelt, versucht es nicht perfektionistisch. Es kann passieren, dass ihr habt eine Idee oder habt irgendwo mal was gesehen und möchtet es zu Hause machen und euch fehlt irgendetwas. Ja, und keine Ahnung, wenn es ein Stern war und ihr habt nur Engelchen zu Hause oder es war ein Herz und ihr habt nur Sterne zu Hause, guckt, was ihr da habt, wenn ihr irgendwas macht. Ob ihr nicht mit irgendwas, was ihr habt, eure Idee umsetzen könnt. Und manchmal ist es auch so, man hat die Idee wie dem Kranz und nachher passt der Teller, den man dafür vorgesehen hat, der passt vielleicht gar nicht, weil es irgendwie nicht gut aussieht, der Teller doch zu klein ist. Sucht euch dann einfach ein anderes, vielleicht ein Holzbrett dann drunter oder ein Filz. Wie wird man auch ein Filz oder ein Stück dickere Tischdecke oder was auch immer ihr einfach zu Hause habt. Also bitte nicht euch von der Kreativität abschrecken lassen, weil euch irgendwas fehlt, weil ihr es in einem Video gesehen habt. Genau. Ihr braucht nicht genau die Sachen, genauso wie jetzt diese Idee. Das soll nur eine Idee sein, wie man einen Kranz machen kann. Also ich habe jetzt hier so einen Unterkranz genommen, aber auch so einen Unterkranz bräuchtet ihr nicht, wenn ihr keinen habt. Dann könnt ihr auch einfach eine Blätterkette machen. Das heißt, ihr nehmt immer fünferweise oder 6 Blätter zusammen. Ich kann euch gleich dann auch mal, wenn ich mit dem Kranz fertig bin, kann ich euch noch die andere Idee kurz andeuten, die ihr auch selber einmachen könnt. Das heißt, ihr braucht auch selbst für einen Kranz, braucht ihr nicht so einen Unterkranz. Ich habe ihn einfach da, macht es einfach ein bisschen leichter, ist aber auch nicht zwingend notwendig. Und das meine ich, manchmal hat man Sachen, die das Leben leichter machen. Genau, aber manchmal reicht es einfach, man hat einfach Draht und Blätter und trotzdem kann man damit einfach was Schönes fertig machen. Und dazu möchte ich euch gerne ermuntern, lasst euch bitte nicht aufhalten, wenn ihr eine Idee habt. Und genau, gerade jetzt mit dem bunten Laub ist es einfach schade, wenn ihr sowas auch machen möchtet und euch deswegen aufhalten lasst. Also ihr braucht hierfür eigentlich nur Draht. Was ihr halt auch machen könnt, wenn ihr zum Beispiel einen Strohkranz habt, könnt ihr auch einen Strohkranz drunter machen. Mooskranz, dann braucht man auch gar nicht so viele Blätter. Auch die könnt ihr eng da drauf wickeln. Also das heißt, solltet ihr einen Kranz haben, könnt ihr ihn natürlich verwenden. Und es muss kein Drahtkranz sein.
Kann auch ein Holzkranz sein oder einen anderen alten, genau, einen Rebenkranz, den man vielleicht fertig hat, einen Unterkranz. Also, und die Variante, wie ich eben schon gesagt habe, die Variante ganz nur aus Draht, das zeige ich euch gleich, wie ihr auch damit sogar einen Kranz hinkriegt. Ich mache jetzt den Kranz schnell fertig. So, ihr merkt auch, gerade die ganz großen Blätter, die ich am Anfang hatte, so große habe ich jetzt nicht, aber das ist überhaupt nicht schlimm. Dann sind die sozusagen unteren Blätter einfach ein bisschen kleiner. Und stellt ihr nachher fest, es ist euch zu ungleichmäßig, dass ein Blatt zu sehr rausragt, könnt ihr das ja immer noch rausziehen, abschneiden. Passt es so an, dass es euch gefällt, weil darum geht es ja. Soll euch Spaß machen und wieder wie bei mir einfach, um sich ein bisschen einfach so ein bisschen kreativ, ein bisschen Ablenkung zu haben, seinem Hobby nachzugehen und was Schönes für zu Hause zu basteln. Edeldisteln, Chrysanthemen und die rosa Rosen. So, mit den leckeren, die Rosen nehme ich zum Schluss. Ich fange erstmal mit den Chrysanthemen an, die so einen schönen dunkelrot sind. Ich gucke gerade, dass ich hier mir sozusagen aussaugen, ich weiß nicht mal gut sehen kann. Ich mache hier die unteren Blätter, mache ich weg und dann schneide ich mir in der Mitte, mache ich sozusagen wie zwei Sträußchen draus. Oder in dem Fall genau sogar drei, durch verschiedene Stellen habe, um die dann hier schon mal so reinzusetzen. Wenn er so ein bisschen zu lang ist, wie in diesem Falle, schneide ich das auch noch mal ab. Und auch die einzelnen Ästchen, die kann man auch einfach gut hier reinstecken. Das heißt, die kleinen, die passen, seht ihr vielleicht auch, es ist diesem, ja, schon dieses wirklich schöne Herbst, sehr schöne Herbstton. Dasselbe mache ich gleich nochmal. Das heißt, ich schneide dann nochmal mir aus so einem Ast gleich mehrere. Wenn es auch zu lang ist wie hier, nochmal kürzen, Blätter wegmachen und dann denke ich so ein bisschen verteilt einfach rein. Wichtig ist, also ein bisschen abgeknickt, dass sie wirklich in der feuchten Masse unten sind, damit ihr wirklich lange Freude einfach habt. Die Chrysanthemen sind eigentlich sehr dankbar. Das heißt, da habt ihr eigentlich lange Freude. In der Zwischenzeit müsst ihr wahrscheinlich eher noch andere Blumen dann austauschen oder rausnehmen als die Chrysanthemen. Dann habe ich hier diese Edeldisteln. Die kürze ich auch entsprechend ein. Da kommen jetzt auch an verschiedenen Stellen
jetzt einfach sozusagen Blauton, der so ein bisschen kontrastreicher ist. Zu dem Herbstlaub. Das erste Mal, dass ich so diese Edeldisteln so verarbeite, aber irgendwie hatte ich habe die gesehen, dachte ich, das wollte ich einfach mal mitnehmen. So, und dann natürlich meine Lieblingsblumen, die Rosen, also kurz anschneiden und dann werden die also schräg anschneiden und natürlich auch gekürzt. Und dann kommen sie ein bisschen, wie ihr seht, auf verschiedenen Höhen. Ihr könnt natürlich alles gleich auf einer Höhe machen, aber das ist dann, da fehlt so ein bisschen Spannung, deswegen mache ich die kleines bisschen unterschiedlich. Das hier in der Mitte kommt noch eine etwas höhere, die ist natürlich so, genau, also ein bisschen Stufigkeit drin ist. So. Das Blatt entfernen und dann kommt ihr auch hier schön dazu. So, dann habe ich hier nochmal auch nochmal durch eine höhere. Und ich gucke gerade mal. So, eine, die noch ein kleines bisschen höher vielleicht sogar nehme. Die ist fast schon so kurz geschnitten. Muss ich mal noch eine nehmen. So. Und die hier so mitten rein. Hätte ich vielleicht vorher mir so schon die schönste raussuchen sollen, die dann wirklich hier in der Mitte ist. Dann hat jetzt die kleine ihren Auftritt. Sonst wäre es wahrscheinlich eine andere geworden. So, genau, hier mal immer ein bisschen höher, da haben wir dann mehr niedriger. Also bewusst nicht so gleichmäßig. Hier werde ich noch, weil hier ist so ein bisschen Lücke. Hier werde ich noch mal Chrysanthemen einfach reinstecken. Damit die Rose jetzt hier nicht so alleine aussieht. Aber der Platz von der Rose, den finde ich eigentlich ganz schön, weil sie hier auch so ein bisschen so zum Laub den Übergang schafft. Und dann kommt hier vielleicht noch eine Edeldistel hin, die auch dann auch ein bisschen nach raussticht. Genau, der Bereich, der gefällt mir schon sehr gut. Und jetzt brauche ich noch hier irgendwas. Und ich glaube, hier werde ich auch noch mal eine etwas längere Edeldistel. Genau. Also jetzt finde ich das eigentlich sehr schön. Und dann wäre ich mit meinem Herbstblatt sozusagen aus dem Spaziergang verbunden jetzt mit Rose, Chrysantheme und Edeldistel fertig. Ich zeige euch jetzt gleich mal das Endergebnis noch von der Seite. Und wünsche euch viel Spaß beim Nachbasteln, falls ihr auch dazu Lust habt. Tschüss!
So, weil es ja natürlich jetzt Abend ist, jetzt nur noch mit der künstlichen Beleuchtung leider und ein bisschen Kerzenschein. Im Sonnenlicht wird es natürlich gleich schöner aussehen. Aber es ist halt einfach die Herbst-Winterzeit, wenn es abends schneller dunkel wird. Ich hoffe, es gefällt euch. Für mich ist das sozusagen ein Rosen mitten im Blätternest. Mir gefällt es gut, ist mal was anderes. Vielleicht habt ihr ja auch Lust. Viel Spaß, tschüss! So, ich habe euch versprochen, noch eine zweite Möglichkeit zu zeigen, wie man einen Kranz aus Laub machen kann. Dafür braucht ihr einfach einen Draht, das ist egal, ob er jetzt grün ist oder so ein blau gegrünt, also einen richtig guten Bindedraht, den man festziehen kann. Beim anderen Kranz hatte ich einfach ein bisschen einen weicheren, das ist dann nicht so gut für den Fall, was ich euch jetzt zeigen möchte. Aber wir fangen genauso eigentlich an, das heißt, ihr nehmt einfach auch wieder 5, 6, ja, auch in verschiedenen Größen, verschiedenen Farben, also wieder grün, gelb, rot, braun. Also einfach 5, 6 Blätter. Also wir können so ein bisschen nach Größen, aber auch das fällt nachher gar nicht auf, wenn das nachher dann fertig ist. So, und dann so beim allerersten geht es dann los, also um die Stiele rum 3, 4 Mal, dass es richtig fest ist. Das ist der Anfang. Ja, und dann geht es wieder 1, 2, 3, 4, 5, 6. Also, und das kommt jetzt einfach davor. Also nur, dass ihr nicht wie beim anderen mit dem Drahtkranz drunter das runter, sondern ihr macht jetzt einfach immer eine Verlängerung in Sicht. Das heißt schuppenartig. Das heißt, das so nehmen. Und ihr habt immer ein bisschen Abwechslung in den Farben. Oder wie auch beim anderen schon erklärt, ihr habt nur eine Farbe, dann ist es auch nur eine Farbe. Ist genauso okay. Das ist auch, manchmal hat man nichts anderes und manchmal gefällt es einem auch besser, wenn das alles eine Farbe hat. Deswegen einfach ausprobieren, machen. Wichtig ist, immer so ein paar Blätter zusammennehmen. Dann davor legen. Also hier kann man so sehen, es sind so 3 Bündel. 1, 2, 3. Jetzt kommt das 4. Bündel. Und auch wieder mit 3 Mal drum fest zurren, weil ganz bisschen lockerer werden sie durch das Trocknen. Also jetzt sind sie auch ein bisschen trocken, das heißt, ein bisschen fest sind die Stängel, aber es kann sein, dass da noch mal ein bisschen leichtes bisschen Feuchtigkeit rausgeht. Und da die Gefahr dann einfach besteht, dass es rausrutscht, wenn ihr es zu locker macht. Also wieder weiter geht's. Ups, grün, braun. Und dann hier. Hier so auch gemixt. Ihr seht, hier ist ein anderer Baum gewesen. Also ihr könnt von einer Baumsorte, je nachdem wo ihr seid, wenn ihr euch Spaziergang, unterschiedlich. Auch das sieht schön aus. Genau. So, und so könntet ihr, also ich sage gleich, wie ihr den Kranz gibt,
auch wenn ihr einfach so eine, jetzt eigentlich so einen Streifen habt, wenn ihr euch das vorstellt, ihr macht das jetzt noch ein bisschen länger und macht da einfach eine Schleife dran, wäre das auch total schön, wieder als Tischdekoration, dass man so ein Bouquet hat. Dasselbe könnte man in die andere Richtung machen. Man macht 2 Stück in der Mitte, kommt eine schöne Schleife hin oder vielleicht sogar ein Teelicht oder mit Steckschwamm so Einzelkerzen. Oder ihr macht eine Schleife dran und so viel für die Tür. Das so als Nebenbei-Idee. Also ich zeige euch jetzt, wie ein Kranz geht, aber auch das, also man kann unheimlich viel damit machen. Was ich auch süß finde, ist, wenn ihr am Eingang vor der Haustür einen Blumentopf habt und habt nachher so einen Blätterkranz, wenn ihr den Blätterkranz entweder dekorativ vor den Blumentopf dran bindet, dass er nach unten hängt, also wie so ein Türkranz, oder ihr legt den auf dem Rand, wie wir es bei dem Gesteck gemacht haben, was ich euch gezeigt habe. Und das könnt ihr aber beim Blumentopf auch draußen machen, also richtig schön groß machen. Das sieht auch einfach toll aus. Und draußen bei der Witterung, wenn es jetzt auch immer ein bisschen feuchter und kühler wird, dann hält das auch lange.